Die Keychron K3 QMK Version 3 ist eine beeindruckend flache mechanische Tastatur, die durch ihr kompaktes Design und den Aluminiumrahmen besticht. Mit der flexiblen QMK-Firmware können Tasten und Makros individuell programmiert werden, was unzählige Anpassungsmöglichkeiten bietet. Die Tastatur unterstützt sowohl kabellose als auch kabelgebundene Verbindungen und kann nahtlos zwischen bis zu 3 Geräten wechseln. Dank der hochwertigen, niedrigprofiligen mechanischen Schalter ist ein angenehmes und präzises Tipperlebnis garantiert. Die Hot-Swappable-Funktion ermöglicht es, Schalter schnell und ohne Löten auszutauschen, um das Tipperlebnis zu personalisieren. Die RGB-Hintergrundbeleuchtung mit über 22 dynamischen Effekten sorgt für eine beeindruckende visuelle Darstellung.